Du schwanzfest Profit Doch deutscher Rap ist wie die Sphinx Man kann sich nicht an der Nase hochziehen Der wahre OG, die wollen mein Hype erlangen Wollen auf mich schießen, doch sie haben Eisenmangel Doch der Bild klatsche ich, jetzt Fans sind Shisha-Bass Doch dass der Hurensohn mich angriff, wird nie gesagt 7 Mille, weil ich einen Schwanz wegboxe Doch was sind 7, wenn meine Kette 20 kostet? Lucifer will mich und die Szene will mein Kopf Ihr könnt sagen, was ihr wollt, doch meine Seele gehört Gott Und wenn Rapper sagen, sie können mein Hype ficken Dann ist das kein Diss, sondern vielmehr Science-Fiction Gib einen Fick, kleiner Tipp an jeden HPB Jeder Part gegen mich ist wie ein Abschiedsbrief Diss mich und man liest oft eine Grabhinschrift Sowas passiert eben, wenn man verriebt ist